Was hockst du jetzt so da nebendran? Ich muss los, ich habe keine Zeit. Wo willst du jetzt so hin? Es ist wieder mal Freitag und ich weiß auch nicht, was erzählen, aber ich muss jetzt einfach los, ich habe keine Zeit mehr. Kommt einfach mit, wenn ihr wollt, und sonst, ja. Und du grabst in deinem Loch neben dem Trampolin. Wenn wir Radio haben gehört, auf dem Weg in die Ferien, habe ich dich gesehen zucken. Wenn wir Ja. Mal schauen, was abgeht. Nebenbei habe ich noch ein kleines Geburtstagsgeschenk. Und zwar mit diesem Buch hier. Wie es bei den Rapper so ist. Wir haben wahnsinnige Lasten zu tragen. Begleiten uns tagtäglich. Ab dem Moment, wo wir aufstehen, auf die WC müssen, passende Unterhosen müssen finden, wollte ihm ein bisschen Unterstützung geben, für dass er sein weiteres Leben, das restliche Leben als Gangster-Rap Ich bin Gangster, shit, bin ich cool. Darf ich etwas fragen? Was bist du gerade? Heiland Welches Lied Donnerwetter. Hast du gerade gehört jetzt? Gar keins, es spielt sich alles in meinem Kopf ab. Ja. Ich habe richtige psychische Probleme, darum bin ich Rap. Hier ist noch dein Geburtstagsgeschenk, so nachträglich. Was ist das, ein Migros-Sack? Komm jetzt, nimm das Hure Ah, ja, Zeug, ja, gib mir ja, die ja. Kamera an. Was ist hier schon ausgepackt? Mach, Mal wieder ein Beat tu es. gemacht. Nein! Sie fragen uns, wenn wir eigentlich Mach mal Rap die erste machen. Seite auf. Ich glaube, die längt so knapp. Scheiß drauf. Die längt so knapp. Wie manchmal haben wir das alles gemacht und nicht Ja, verdient. vielleicht. Wie manchmal Scheisse gelacht, wenn's nicht funktioniert. Aber wir haben's geliebt und sind gross auf die Fresse gefallen. Du hast alles richtig gemacht, wenn sie dich noch nicht vergessen haben. Ja, Du musst hier nach der Raffi auflesen. Wir sind jetzt zu Ritzenbach angekommen. Ritzenbach, ja. Wer bist denn du? So, Alter Inder hat mal gesagt, ich muss jedes Auto Stöppler mitnehmen, wo ich auflese unterwegs. Und davor steht, glaube ich, einer, wenn ich mich nicht täusche. Ja. Was ist das für ein? Was ist das für ein? Die hat da. Ist das? Hallo? Sali! Wo müsstest du hin? Gehört auf Aarberg. Also ja. ABC, at Bergbahn City. Un, dos, tres, cuatro. Y esto es. Beim nächsten, der durchkommt, du. So, der Nächste, der uns fokussiert auf dem Trottoir, der wird bei der Kamera gefressen, der wird verdammt Der wird angehupert. Ja, in wem seiner Hut sind wir hier? Hier ist 3270er Hut in meiner. Hier bin ich aufgewachsen. Hier hatte ich die ersten Schlägereien gehabt, die ersten Schiessereien überlebt. Pack ihn ein, pack ihn aus! Ich sollte echt mal einen Remix draus machen. Pack ihn ein, pack ihn aus für TikTok. Da, da, hier. Nein, nicht geschaut. Sonnenbrille, Cola Flow, hab nicht die Nase, sondern die Ohren voll. Keine Zeit mehr für alles, aber irgendwann erfülle ich mir den Traum. Zitrone kommt Digi, rein, gut. und für einen Blubber ein bisschen Eis. Denn es kann regnen und stürmen, aber das ist mir gleich. Und du fragst dich, was für Zeit es ist, wenn nur alles bleibt, was nicht wichtig ist. Wer sagt, was falsch und richtig ist? In einer Welt voll Fleug und dem ganzen Mist. Niemand, bin da Untertan oder Diener. Irgendwann will ich noch zum Krieger, packe meine Waffen aus und schiesse. Da tun wir heute promoten. Kleiner Bahnhof sogar. Kleines Statement zur jetzigen Situation. Aber ja, RGB richtig bestellt. Aber ich weiß nicht, ob ich die will. Ich will lieber von UE Philips eben. Aber die sind ein bisschen teurer. Und ich habe das Video leider auch nicht gesponsert bekommen von denen. Nice. Ja. Was sagst du? Es war verdammt wichtig gewesen jetzt. Ja. Ich kann nicht sagen, was wir machen. Nichts sagen. Zeige mir irgendein Layout. Meine bin blind, doch ich seh alles. Da wären wir. Ja, das wäre jetzt eben mein Studio. Hey, was soll ich sagen? Stell die Uhr Kamera ab! Nein, wir sind hier in meinem Studio und ja, was wir machen, seht ihr jetzt gerade. Du sie doch noch da. Treib Treiben zurück an das Ufer, wo wir her sind gekommen. Steh wieder auf, fliegen davon, denn wir sind schwerelos. Treiben zurück an das Ufer, wo wir her sind gekommen. Steh wieder auf, fliegen davon, denn wir sind schwerelos. Schwimmen gegen Strom, für alle, die nicht ready sind. Der Reif trägt meine Socken weg. Alter, bring ich das in mein Auto? Und am Anfang sieht es immer scheiße aus. Ja, Der Roding. ja, ist normal. So wie du, wenn du im Garten bist. So wie ich. Aber das musst du auch richtig drauf tun, ich kann das sonst nicht stossen, Du weißt machst schon noch etwas, oder du? Ja, ich bin im Filmen. Ich bin der Bruno. Jetzt, Spachtel. Dass wir den Ding können abschaben können. Ja, grosse, oder nicht? Kann das sein? Nein, das ist ja nie viel breiter als... Passt es rein? Passt. Das passt. Hier ist noch das Verpuff hier. Steh wieder auf, fliegen davon, denn wir sind schwerelos. Ja, wir haben jetzt schon recht alles umgestellt hier. Gut, dann kann ich ja noch Es sieht schon recht anders aus. Da müssen wir noch raus in die Freiheit. Freiheit. Licht. Meine Freunde. Ich bin kaputt. Das ist ein Vlog. Du darfst mich noch heimfahren, das ist noch der härteste Job. Du fährst noch eine Stunde Auto hin. Mal die Skyline an. Die Skyline. Skyline von Bern. Kaputt. Kaputt. Bolero 1 geht auf, oder? Ja, Freunde, hier ist noch meine CD. Ja, wirklich noch etwa 3 Stück. Die, die noch eine wollen, schreibt mir und bestellt eine für 15 Stutz. Das ist ein Must-Have. Und wenn du jetzt gerade eine nimmst, kommst du gerade zwei dazu, noch zwei die gratis dazu. Nur so lange der Vorrat noch reicht. Und wenn du jetzt... Es läuft noch Mengen über den Weg, verloren in der Welt, hab kein Ticket für den Weg. Schliesse mich ein und mache Rap, nach 10 Jahren das erste Album, aber gleich bin ich schon weg. Das Leben, es hat mich, das Leben, es hat mich. Keine Zeit mehr für alles, aber irgendwann erfüllen wir den Traum. Die Zeit kommt rein, auf einem Blubberchen Eis. Denn es kann regnen und stürmen, aber das ist mir gleich. Und du fragst dich, was für Zeit es ist, wenn nur alles bleibt, was nicht wichtig ist. Wer sagt, was falsch und richtig ist? In der Welt voll Freude und dem Ganzen ist niemand. Bin da unter Tag oder Tiere. Irgendwann ist wieder noch zum Krieger. Packe meine Waffen aus und schieße. Hatschi. Gesundheit. Ja. So, wir sind kaputt, es ist alles fertig. Also ja, nein, die Hälfte ist erst fertig. Was sagst du noch? Nichts. Was noch? Ich spare mir das für nächstes Mal. Willst du noch etwas Promo-Move, Promo-mässig? Promomässig gibt es eigentlich noch nicht viel. Nein, ich will hier gar nichts verraten, wir dürfen nichts verraten. Dann abonniert den Channel und liket uns auf TikTok. Folgt uns auf MySpace. Nein. Und ja, Like for Like. Bis gleich. Peace. Nein.